Die Rallye-Strecke in Deutschland besteht zu Los, rechts 3, dann links 3, dann rechts 3, sehr lang, 40. Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen, dann links 3, rechts 3, lang, Haarnadel links, Handbremse, in Haarnadel rechts, Handbremse, links 3, dann links 3, in rechts 3, und Haarnadel links, Handbremse, links 4, in rechts 3, links 3, dann rechts 3. Vorsicht, links 2, Abzweigung rechts abbiegen, Handbremse, rechts 2, in links 6, Bodenwelle, 80, links 3, dann rechts 3, mittig halten, in links 4 und Haarnadel rechts, Handbremse, Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, Zaun innen, 40. Rechts 3, in links 3, dann rechts 3. Vorsicht, Abzweigung links abbiegen. Handbremse, rechts 4, links 4. Und rechts 5, Haarnadel links, Handbremse, rechts 2, dann rechts 2. Scharfe Kurve 4, Verengung. Rechts 3, in links 2, Mauer außen. Dann Schikane rechts links. Vorsicht, Gefahr und rechts 2. Links 2, dann links 2. In rechts 2. Links 3, Abzweigung rechts abbiegen. Handbremse. Öffnet sich. Links 4, dann links 3, dann rechts 3. Vorsicht. Rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse, dann rechts 3. Links 3, in rechts 3, links 3, Abzweigung links abbiegen. Abhang außen. Rechts 3, Haarnadel rechts, dann Haarnadel links, Handbremse. Links 4, in rechts 3, Verengung. Rechts 4, Verengung. Dann links 3 und Haarnadel rechts, Handbremse. Rechts 5 und Haarnadel links, Handbremse. Links 3, in rechts 4, Verengung. Dann links 3 und links 3, rechts 3, Vorsicht, Schikane links rechts, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Links 3, dann rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse, Vorsicht. Haarnadel rechts und Haarnadel links, Handbremse. 40. Rechts 3, in links 3. Rechts 3, in links 3. Ziel. Los, rechts 2, links 2. 60. Schikane rechts links, nicht schneiden. 80. Rechts 3. In links 4. Dann rechts 4, links 3, in links 2. Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen. Schikane links rechts. Links 5, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, dann rechts 3, Mauer außen. Dann links 3 und links 4, Verengung. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse. Vorsicht, Schikane rechts links. Rechts 4, in links 6. Rechts 6, dann links 2, Zaun aus. Abzweigung rechts 8, dann links 4, lang. Rechts 3, in links 3, mittig halten. Links 3, dann rechts 3, 40. Mittig halten, alles klar? Links 4, rechts 4, Zaun aus, 40. Rechts 3, in links 3, dann rechts 3. Vorsicht, Abzweigung links 8, Handbremse, rechts 4, Schikane links rechts, in Haarnadel links, Handbremse, 40. Rechts 3, in links 2. Dann rechts 3, 40. In rechts 3. Schikane links rechts. Vorsicht. Abzweigung links 8. Barriere aus. Das war riskant. Dann rechts 6, in Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, dann links 3, 40 und rechts 3. Rechts 4, Schikane links rechts, links 2, dann rechts 2, links 2, Steine aus, dann Schikane links rechts, links 6, rechts 3, dann links 4, öffnet sich. Geschafft. Jetzt, los, los! Rechts 3, in links 3, rechts 4, in links 3. Vorsicht! Haarnadel rechts, Handbremse, Abhang aus. Haarnadel links, Handbremse, rechts 3, dann links 3. Rechts 5, dann Haarnadel rechts, Handbremse, hinter Baum, 60. Links 6, Haarnadel links, Handbremse. Rechts 5, Schikane links rechts. Links 4, in rechts 3, dann links 2, hinter Barriere. Rechts 5, links 3, lang. Scharfe Kurve 2. Links 4, rechts 3, dann links 4, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 5, dann rechts 5, Vorsicht, Abzweigung links 8, Handbremse. Links 5, in rechts 3, dann links 3, Mauer innen, rechts 4, lang. Vorsicht, Abzweigung links 8, Handbremse, in Haarnadel rechts, links 6, öffnet sich 4, scharfe Kurve, mittig halten. Abhang aus, in links 3. 40. Sprung. Rechts 3, in links 4. Vorsicht. Sprung, Haarnadel links, Handbremse. Schikane rechts links. Und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 5 und Haarnadel links, Abhang aus. Rechts 6, dann links 6, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 6, in rechts 6, dann links 5. Rechts 3, lang, links 3, mittig halten. Vorsicht, rechts 4, scharfe Kurve, dann links 3, rechts 3, in links 3, rechts 3, dann rechts 2, Zaun innen, links 2, dann rechts 2, mittig halten, links 5, scharfe Kurve 3, lang, rechts 3, abbiegen, Handbremse, dann links 4 und rechts 3, scharfe Kurve, nicht schneiden, links 4, in links 3, in Haarnadel rechts, Handbremse, dann Schikane links rechts, wow, und rechts 2. Links 3, Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen, Handbremse. Schikane links rechts. Dann links 3, in rechts 2. Verengung. Schikane links rechts, in links 4. Geschafft. Los, links 6, dann rechts 5, mittig halten, rechts 3, dann links 4, rechts 6, dann links 6, 40, Haarnadel links, Handbremse, links 6, in rechts 6, dann links 6, Haarnadel rechts, Handbremse, dann Haarnadel links, Handbremse. Schikane rechts links, scharfe Kurve 2, sehr lang, Abzweigung links abbiegen. Rechts 5, in links 5, Abhang außen, dann rechts 6, in links 5, rechts 6, lang, links 4, mittig halten. Vorsicht, Schikane links rechts, scharfe Kurve 3, öffnet sich. Scharfe Kurve 3, scharfe Kurve, dann Schikane rechts links, in Schikane links rechts. Vorsicht, rechts 2, dann links 6, in rechts 6. Haarnadel links, Handbremse. Dann Schikane links rechts, in Schikane links rechts, in Haarnadel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts, 60, links 3, rechts 3, in links 2, dann rechts 4, in Schikane links rechts, links 3, Vorsicht, und Haarnadel rechts, Handbremse, 40, rechts 3, Haarnadel links, Handbremse, links 6, rechts 3, scharfe Kurve 3, scharfe Kurve, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, in links 3, scharfe Kurve. Dann rechts 3, in links 3, scharfe Kurve. 60, Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse. Und Haarnadel rechts, Handbremse. Und Schikane links rechts, in Haarnadel links, Handbremse. Rechts 4, in links 3, Vorsicht, Abhang außen, rechts 3 und 40, rechts 3, links 3, scharfe Kurve, 80, Schikane links rechts, dann links 3, Bäume außen, links 3, in rechts 3, dann links 3, scharfe Kurve, öffnet sich 3, scharfe Kurve, 80, Barriere außen, links 3, dann Haarnadel rechts, Handbremse, links 5 und links 3, Barriere außen, und rechts 3, scharfe Kurve, und rechts 5, Ziel. Vorsicht, links 2, links 2, dann links 2. In rechts 2. Links 3, Abzweigung rechts 8. Handbremse. Öffnet sich. Links 4, dann links 3, dann rechts 3. Vorsicht. Rechts 4, in A-Nadel links, Handbremse, dann rechts 3. Links 3, in rechts 3, links 3, dann rechts 3, rechts 3, Abhang außen. Links 3, in rechts 3, 60, rechts 3. Dann links 3 und links 3, rechts 3, in rechts 4, Vorsicht, rechts 6, dann A-Nadel rechts, Handbremse, links 5, dann rechts 5, in A-Nadel links, Handbremse, Vorsicht, H-Nadel rechts, Handbremse und H-Nadel links, Handbremse. 40, rechts 3, alles klar? Rechts 3, in links 3, Vorsicht, H-Nadel rechts, Abhang außen, H-Nadel links, Handbremse. Rechts 3, dann links 3. Rechts 5, dann H-Nadel rechts, hinter Baum, Handbremse. 60, links 6, H-Nadel links, Handbremse. Rechts 5, Schikane links 6. Links 4, in rechts 3, dann links 2. Rechts 5, links 3, lang, scharfe Kurve 2. Links 4, rechts 3, dann links 4, in H-Nadel rechts, Handbremse. Links 6, dann rechts 6, Vorsicht, Abzweigung links 8, Handbremse. Links 4, in rechts 3, dann links 3, Mauer innen, rechts 4, sehr lang. 80, Vorsicht, rechts 3, Abhang außen, dann links 3, öffnet sich 4, mittig halten. Rechts 4, links 4, dann rechts 3. Links 3, dann rechts 5 und links 6, das war riskant. H-Nadel links, dann rechts 4, in links 4 und H-Nadel rechts, Handbremse, links 5 und H-Nadel links, Abhang außen. Links 6, in H-Nadel rechts, Handbremse. Links 6, in rechts 6, dann links 5. Rechts 3, lang, links 3, mittig halten. 80, rechts 4, Vorsicht, rechts 4, dann links 3, rechts 3, in links 3, dann rechts 3, scharfe Kurve 2, Zaun innen, links 2, dann rechts 2, mittig halten. Links 5, scharfe Kurve 3, lang, rechts 3, rechts 2, Vorsicht, Abzweigung rechts 8, Handbremse, dann links 4 und rechts 3, nicht schneiden. Links 4, in links 3, in H-Nadel rechts, Handbremse. Dann links 3, öffnet sich 3 und links 2. Ziel. Jetzt, los, los! Links 2, dann rechts 4, mittig halten. In links 2, rechts 2, in rechts 2, Mauer außen. Links 2, 2. Und 60, Schikane rechts links. 80, rechts 3, in links 4, dann rechts 4, links 3, in links 2. Vorsicht, Abzweigung rechts 8, Handbremse, links 3, in rechts 3, links 5, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, dann rechts 3, Zaun außen, dann links 3 und links 4, lang. Haarnadel rechts, Handbremse, dann Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen. 40, rechts 3, in links 3, rechts 4, mittig halten. 40, dann links 2, Zaun außen. Vorsicht, Abzweigung links abbiegen. Handbremse und rechts 2, links 3 und rechts 3. Links 4 und rechts 3. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 3, in rechts 3. Vorsicht, 40. In Haarnadel links und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, dann rechts 4. Vorsicht, Abzweigung links abbiegen, Handbremse. Dann links 4, lang, geschafft.